Mit wem von Workation gehst du am liebsten in den Ausgang? Ah ja, Ja. macht Sinn. Mit wem würdest du am ehesten etwas haben? Okay, gell, wir gehen davon aus, ich bin Single und alle. Und alle sind Single. Was? Alter! Ich habe es auch nicht gewusst. Wirklich? Ja, logisch. Wer würdest du am ehesten nicht mitnehmen in den Ausgang? Mit welcher Person von der Workation würdest du am ehesten streiten? I love you all. Aber Echt? Oha. Ja, makes sense. Von welcher Person hast du am meisten können lernen? Wir haben zwei. Schon? Ja. Mit wem außer mir würdest du dich nach der Workation noch treffen? Ich weiß wer. Bei mir? Ja. Was? Wer hast du gedacht? Ja, oh. Bei mir ist obvious. Ja, fair. We love you all.